Eine. Wir haben noch 3 Minuten. Okay. Das nächste Lied müssen wir schneller spielen. Es ist eh schon spät, gell? Ja? Ja, okay, gut. Eine schöne Ballade, die das Leben schrieb. Ich singe stellvertretend für alle, die schon mal morgens aufgewacht sind und dann mehr wussten, wo sie waren. Ah, mein erster Herrenschlüpfer, der auf die Bühne kommt. Wenn ich den Teil erwische. Das ist für mich, ja, cool. Übrigens, also ein Lied können wir ja noch machen, also wir sind jetzt kurz vor 11 Uhr, aber um 11 Uhr ist ja Feierabend. Wir beeilen uns, aber ich glaube, ich muss noch der Barbara zum Geburtstag gratulieren, weil die hat sich nämlich auch genau noch dieses Lied gewünscht. Ich weiß nicht, wo die Barbara jetzt ist. Wo ist die Barbara? Die Barbara? Keine Ahnung, vielleicht ist sie gar nicht mehr da. Ja, irgendwo. Da, ah, gut, wunderbar. So, okay. Das war doch Lied vom Heino. Die Barbara. Okay, also wir haben jetzt noch ein schönes Lied, wie gesagt, für alle, die morgen schon mal aufgewacht sind und immer gewusst haben, wo sie sind und haben sich gefragt, wer ist das neben mir? Stellvertretend für alle, die, also für uns alle sozusagen, habe ich das Lied gemacht oder haben wir das Lied gemacht. Hier kommt das Vieh. Schon wieder so ein Moment, an dem ich schon wach und grübel, wo ich bin. Daneben liegt schon wieder so viel. Sie dreht sich rum und haucht mir ihren üblen Atem ins Gesicht. Ich glaube, ich muss speien, was so viel. Ja, oh, was viel, was viel, oh nee, was viel. Schläuche bis zum Boden, was viel. Ja, das war eine harte Nummer. Aber ich war jung und ich brauchte das Geld. Ja, als ich mich ganz leise aus der Wohnung schleiche, wird sie wach. Sie ruft ganz zärtlich, dieses Vieh. 2 Monate später dann ein Anruf. Sie sagt, dass sie schwanger ist. Jetzt muss ich richtig kotzen, was so viel. Ja, oh, was so viel. Ja, was so viel. Was so viel. Oh nee, was so viel. Ein Arsch wie ein Brauereigaul. Was so viel. 9 Monate später fahrt das Licht. Taxi ab ins Krankenhaus. Da liegt sie schon im Kreissaal, dieses Vieh. Sie schreit und presst, und als es rauskommt, bleibt dem Arzt die Spucke weg. Seine letzten Worte waren, ihr müsst jetzt weg. Ja, oh, was ist viel, was ist viel, was ist viel, oh nee, was ist viel. Ein Schädel wird die kurz, was ist viel, was ist viel, was ist viel, was ist viel, oh nee, was ist viel.
singen. Aber ich frage vorsichtshalber noch mal nach, ob ihr da Bock drauf habt. Also wollt ihr mit uns singen? Wollt ihr mit uns singen? Wollt ihr singen? Singen! 1, 2, 3. Wasservieh, Wasservieh, Wasservieh. Ein Schädel wie ein Bigfoot. Wasser. Und jetzt alle mal zusammen. Wasser. Ein Schädel wie ein Bigfoot. Wasservieh. Und jetzt alle mal auf geht's, auf geht's. Ihr seid super. Ein Schädel. Einer geht noch, jetzt geht alles auf geht's. Wasservieh. Ein Schädel wie ein Bigfoot. Wasservieh. Wasservieh. Ja, Wasservieh. Wasservieh. Ja, nee, Wasservieh. Ein Schädel wie ein Bigfoot. Wasservieh. Wasservieh. Ja, Wasservieh. Wasservieh. Ja, nee, Wasservieh. Wie ein Bratpfann, Wasservieh.